Der Granatapfel, wenn man ihn richtig öffnet, dann hat er diese Zahnstruktur und deswegen haben die Alten immer gesagt, wenn du Zahnweh hast, musst du Granatäpfel essen. Du liebes Kind, Gott halte dir gesund. Du liebes Kind, Gott halte dir gesund und gib dir Zähne mehr in einen kleinen Mund und gib dir Zähne mehr in deinen kleinen Mund und immer was dafür zu beißen. Vittoria, Vittoria, der kleine weiße Zahn ist da. Vittoria, Vittoria, der weiße Zahn ist da. Ja, Sie haben da immer gut geguckt, dass diese Zahnreihen in Ordnung waren.